Im letzten Video haben wir KeePass installiert und wir sehen jetzt auch schon das Desktop-Symbol hier und mit einem Doppelklick starten wir das Programm. Beim ersten Start sieht KeePass noch ziemlich unspektakulär aus, es ist nämlich noch keine Datenbank angelegt. Die Datenbank ist der Ort, wo wir unsere Passwörter, Benutzernamen und so weiter speichern werden. Dazu drücke ich jetzt mal hier auf dieses Symbol für die neue Datenbank. Und dann wird eine Datei angelegt. Das ist dann quasi unsere Datenbank und die können wir beliebig benennen. Sie sollte halt die Endung KDBX haben. So, und jetzt werden wir nach einem Masterpasswort gefragt. Das ist das Passwort, mit dem wir nachher alle unsere Passwörter schützen. Von daher sollte das Passwort entsprechend gewählt werden, also entsprechend sicher gewählt werden. Die Sicherheit könnt ihr unten an der Bit-Anzahl ablesen. Ich mache jetzt mal mein Passwort sichtbar. Das wäre zum Beispiel ein Passwort, wo KeePass uns sagt, dass es sicher ist, was man auch noch machen kann. Großbuchstaben einbauen macht es auch nochmal sicherer. Hat 17 Zeichen, Großbuchstaben, Kleinbuchstaben, Buchstaben und Sonderzeichen. Und lege jetzt eben die Datenbank an. Jetzt kann ich in der Datenbank noch ein paar Sachen einstellen, zum Beispiel wie die Datenbank heißen soll. Werde ich auch Useful Wit nennen. Was auch ganz nett ist, ist dieser Default Username for New Entries. Das bietet die Möglichkeit, bei einem neuen Passworteintrag gleich einen Standardbenutzernamen anzuzeigen. Der wäre bei mir zum Beispiel der Name von meinem YouTube-Kanal. Ich kann sogar eine Farbe auswählen. Die restlichen Einstellungen kann man eigentlich einfach mal so lassen. Da ist nichts Spannendes mehr einzustellen. Dann gehe ich hier auf OK. Und dann ist die neue Datenbank angelegt. Hier oben sehe ich auch schon die rosa Farbe, die ich mir gerade ausgewählt habe. Ich habe sogar hier verschiedene Kategorien und Beispieleinträge. Ja, damit ist die Datenbank angelegt. Im nächsten Video schauen wir uns dann an, wie wir die Sprache von KeePass auf Deutsch ändern können.